Herzlich willkommen auf meinem Kanal und in diesem Video möchte ich gerne mit dir meinen Kamin neu dekorieren. Es hat etwas länger gedauert, bis wir unseren Fernsehen wirklich an der Wand herangehangen haben, aber das war eigentlich ursprüngliche Plan. Jetzt habe ich endlich eine Fläche frei, die ich richtig schön dekorieren kann. Ich liebe es einfach und das verleiht dann auch so eine warme und wunderschöne Ambiente. Und davor mache ich meinen Kamin etwas sauber, vor allem nach den Weihnachten. Es ist wirklich nötig. Ich habe mir übrigens im Januar etwas Zeit genommen, um sich zu erholen, weil Dezember und November waren so verrückte Monate bei uns, dass ich eigentlich nichts mehr machen konnte. Wobei natürlich als dreifache Mutter geht es auch nicht anders, dass man immer wieder was unternimmt, auch mit den Kindern. Als Deko für den Kamin habe ich 2 Kerzenständer benutzt, einen Bilderrahmen. Das muss übrigens noch wahrscheinlich aktualisiert werden, aber bin noch nicht dazu gekommen. Und neulich habe ich aus Tekkemax solche Steinblättchen geholt. Die sehen so ästhetisch aus und passen wirklich in jedem Zimmer. Also in dieser Ecke habe ich immer noch Holztreppe, die habe ich vor Jahren geschenkt bekommen und die lieben wir immer noch. Das ist so bequem. Aber was ich in der Zukunft plane, ich möchte in den Wohnzimmer ein paar Körbe hinstellen und wahrscheinlich in diese Ecke so ein Tischchen hinstellen mit einer wunderschönen Lampe, die ich auch immer noch nicht habe, aber das kommt alles mit der Zeit. Solange nutzen wir einfach diese Holztreppe als Ablage für unsere Decken und das passt eigentlich optisch und sieht schon ordentlich und ästhetisch aus.